Wenn deine Freundin dich beim Fremdgehen erwischt, dann hat sie dich nie geliebt. Hm, wieso? Weil wahre liebe Blinden. Ja, Jürgen, danke für den Trip. Der lange Aal schlackert im Nebel, der schlacht. Natürlich, natürlich. Hast du Corona? Na, das müssen wir erst neu herausfinden. Alle Vögel sind schon da. Nein, aber so viel ist. Dagegen kenne ich noch aus als Mittel. Besser. Hast du Bock zu ficken? Nein, aber auf Grillen. Jetzt brauche ich was zum Nachspülen. Oh, mhm. Darf ich was zu meiner Kajüte? Oh, ich habe Mäuse im Auto. Aua, schreit der Bauer. Sind die Äpfel sauer? Nein. Blut? Nein. Bier? Ja. Jetzt verpiss dich. Ich muss losfahren. Warum geht das nicht? Ich will bitte einmal was beschenken. Ich will bitte einmal was beschenken. Was ich sah? Bauer, ich bin heute zu manage. Ichjutte mich. Ich gehe. Ich verstehe. cells aus dem Inneidin. Musik Ich hab hier gerade mein Schnitzel hingelegt Und jetzt kommen diese Flecken Ich hasse Die Abbaldade Pepsi Epsi Psi Junge, wie ich 뻣 queste tchanse Immerge scheiß Schwitzer alter Nein Nein Nein! Into the thick of it, into the thick of it, ugh. We're tramping through the bush, all in all we push, into the thick of it. In the middle of the bush, there's no one who knows me, the only one who gives me a good day. There's no one, there's no one, there's no one, there's no one, there's no one. We're not going to die. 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 What should you do with non-criminal foreigners? I'm not going to die. We're not going to die again. We're not going to die again. Yeah, my friend, I know, I won't die. Oh, that's what I'm saying. Oh, okay, look at me. Oh, no, no, no. Oh, no, no, no.